Leave me alone. Jo, herzlich willkommen bei YouTube. Ist schon am Aufnehmen. Ja, klar, ey. Oh. Hey, der Ghostwalker. Der Ghostwalker Der ist auch da. Schau da. Er ist noch nicht in der Party von mir. Joel, geh in meine Party. Schick keine Einladung. Ich habe ihm eine geschickt vorher. Warte, ich schicke. Schick nochmal eine. Jetzt kommt er dann. Hey. Nee. Weißt du? Da. Der Dings ist heute gekommen, der Christian, der neue Lehrling von diesem Jahr. Hä? Ja, er hat sich bedankt, dass wir ihn angenommen haben. Ja, bei mir. Hä? Ah, Mann. Ja, eben. Ich bin am Suchen, wo kein Bowie, was ist es? Oh, schon schauen. Jetzt machst du gleich frei für alle. Warte, jetzt hat schon Hunger Game, jetzt hat sie irgendetwas auch gemacht. Sollen wir schon schauen? Ja, das ist frei für alle. Ja. Steht unten Hey, man links. kann ja nur 5 auswählen, 5 Aufsätze Ach, und keine so. Klasse. Da musst du schon schauen, was es ist. Wenn es nicht gegangen ist, dann brechen wir wieder ab. Genau das habe ich vorher im Video gesagt. Aber nein. Ja, weil ich glaube, es hat eben schon Sachen ausgewählt, so viel ist. Ja, ich weiß. Ja, ich weiß. Ja, super. Ich kann gar nicht. Ich kann nicht mal Waffen auswählen. Ich kann nur Messer. Tu mal einfach etwas auswählen. Also ich habe jetzt nur Fäuste. Ich auch. Ja, nimm. Ich habe das Messer genommen. Komm her. Haben wir jetzt- Oh, was ist denn das jetzt gemacht? Ich weiß nicht. Also ich muss warten, bis die Runde fertig ist. Also ich denke, du musst mal abbrechen. Ja? Knapp, hä? Szenario nicht haltbar. Steige aus. Du hast dich mit dem Falschen angelegt. Übertragung beendet. Was machst du wieder laufen, Pascal? Alter, es geht so lang, bis du aus dem Scheißspiel bist, Mann. Stundenlang geht's. You've done okay. Machen wir Herrschaft nur mit Messer. Nein, komm, mach normal, mit den normalen Waffen ein bisschen, einfach keine Killstreaks. Ganz normal. So. Skyjack, Spielmodus, Herrschaft, Herrschaft, Spielregeln, unbegrenzt. Und auch nicht in Dings rein, in Punkteserie und fertig. Gute Nacht. Gute Nacht. Genau, ja. Schon als seine Mami. Ja. Oh, da oben morgen bekommen neutralisieren sind. Das heisst auch Ja. Okay. Da hat sie gesagt, mach's halt platt. Ja. Weißt du, wo der hat so. So, Joel, auch für dich, Killstreaks deaktivieren bitte. Also die Punkte sind rein und rausnehmen unten dran. Einfach, ja. Alle löschen. Wie ist denn das, wenn du deine Tastatur hast? Kann man da wieder Killstreaks machen? Wir können sie auch jetzt probieren wieder, wenn du willst. Nein, sicher Machst du nicht. 15 Dinge wieder? Was machen? Mit 15 Aufsätzen. Ja, damit ihr nach Lebens könnt rein tun. Nein, schon. Und ich voll können. Falls ihr wollt, ich mache jetzt nicht. Wie mache ich das? Ja, stimmt. Also, da rein und du hast ein paar Sachen mehr auswählen. Ah, Nein. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Warte, du hast noch nicht angefangen. Nein, der Rieder kommt nicht mehr. Kann ich nicht mehr als sechs Sachen drauf tun? Das, die Waffe ist ja hure jetzt über die. Ui, ui. Nur wenig. Ach, schön. Pascal wird auch noch 10 Sachen drauf. Alles. 3 Scopes, gell? Mindestens. Boom, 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 boom. Jetzt läuft das Lied noch. Ihr seid hure laut, Mann, und das Spiel ist so leise. Ja, das kannst du irgendwie einstellen, wenn du PlayStation. Nein, warte. PlayStation-Taste lang drücken tust. Dann kannst du Töne und Geräte anpassen. Oder in der Party dann kannst du es auch anpassen, glaubst du. Party-Einstellungen. Audio-Mix anpassen. Okay, haben wir. Warte, hast Anfangen. Warte, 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 warte. Ja. Ja, ich glaube, ich kann es, ja. Ja, Lässig. so schön. Freut euch. Braucht jemand Feuerunterstützung? Boom, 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 boom. Heute habe ich aus der. Wie heisst's? Aus dem Schwarzmarkt habe ich eine Waffe bekommen. Okay. Nein. So ein Sturmgewehr. Also, fang. Ich bin bereit, hä? Ich bin fast bereit. Ohne übertriebene Waffe, ey. Boom, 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 boom. Elido, wir sind bereit. Schon? Gut. Ja. Also, ey, ihr zwei, also du und Dings sind, glaubst noch beide im Codecast drin. Drück mal kurz Dings, R1, genau. Wer gegen wer überhaupt? Weiß nicht. Mal Ende machen. Wenn wir es oder so machen. Hä? Weiß nicht, was wir So, machen. ja? Ja. Ja, Ja, stark. Mann. Also Punkt aus der rausnehmen, Joel, gell? Ja, ich habe alle drin. All deine, weißt du, er allein, gell? Er allein. Wer ist der Lehrling? Ja, jetzt sind wir schon 9 Minuten am Senden und wir haben noch nicht gegamet, ey. Hure hart. Ja, ich weiss, ich kann jetzt noch übertreiben. Hure hart, Mann, hure hart für all die Zuschauer. Ja, total. Ich möchte mich entschuldigen für Melida seine Schuld. Wäre nicht hässlich, wenn er nicht rausgeht. Also, jetzt geht's los. Joel, gibst du mir Wir spielen zu 600 Punkten. Zeit. Nein. Doch, 600 Punkte Zeit. Ah, doch, steht ja. Oh, Alter, ich bin richtig, Mann, was soll das? Nicht so schnell passen, gell? Joel, aufpassen bitte, wohin du schiessest. Nein! Ja, ich muss wieder hure gewöhnen. Scheissdrecke. Okay. Ja, zum. Gut, ich, ja. Einzelner Schütze. Hallo? Sind sie viel nicht Scheiße. losgegangen? Eben nicht? Kann man auch Teamkameraden abschießen, oder was? Mhm. Aha. Feind Aha, ausgeschaltet. gell? Plötzlich krepiere ich einfach, Mann. Nein. In der Mitte, Pascal. Ja, sorry, ich bin gestorben. Ah, ich habe so eine Feuchtigkeitscreme in den Fingern, ey. Nomad ausgeschaltet. Feucht, Nein, scheiße. feucht, feucht, feucht. Oh, ich bin jetzt auch noch am Scheiße. Oh, ich habe noch keinen King. Ey, wieso bist du nicht am Krepieren, wenn meine C4 raufgeht? Du hast irgendetwas eingestellt, Kollege. Irgendetwas. Ja, ich habe den Dings auch nicht drin. Nein, ist nicht. Ja, der wurde kugelsichere Weste. Nein. Oh, Jesus. Nein, was noch? Spectre All mit C4. Achtung, er ist gerade im Pool. Ah, nicht geschafft killen. Nomad ausgeschaltet. Geh doch mal an, hä? Bitte. Nein, Oh, wir Mann. müssen B zurückerobern. Scheiße. Ganz stark. Ist Oh, doch komm, gut. schnell, schnell, schnell. Wir müssen beide drinstehen, dann geht das schnell. Ja. Geht das extrem schnell. Achtung, sie sind ganz B. Arbeit. Schön. Nein, sie sind B wieder erobern. Ah, in der Mitte ist er gekommen. Achtung, ich bin geblendet. Geblendet. Oh, ey, Bieli. Nee, die Waffe ist scheiße. Oh Gott. Nein. Spectre erledigt. Hey, der Pascal hat voll am Abgegangen. Scheiße, ich könnte beide von der linken Seite, Poolseite. Achtung. Oh, jetzt Ah, Hast du es? Ja. Ja, der mit seinem Granatenwerfer. Boom, boom, boom. Spectre ausgeschaltet. Im Häuschen, im Campen. Alleine Kill. Jetzt habe ich aus Versehen falsche Glas ausgewählt, wo zu viele Sachen drauf hat. Jetzt habe ich einfach nur Füße. Yeah. Nein, der Schwör ist nicht gestorben. Ja, ich hab B. Ganz gut, ganz gut. Du machst gerade dran noch. Ah, ja. Bereit für Wirkungsfeuer. Ah, der hat das. Für dich. Meine Güte, jetzt habe ich mir fast nicht wieder anfangen. Ja gut, das ganze Spiel schon. Hey, hallo, von wo schiessest du? Oh, geil, ey, mit dem Nein, jetzt hab ich total verschissen. Ey. Aber B haben wir ja schon. Er geht zum B. Wo sind sie? Sie gehen zum A. Bleib dort. Oh nein, Trottel. Nein! Da muss ich ohne Wir sind da wieder. Nomad Achtung, der Pascal. Ganz Du, gut. wie viel CP hast du? Was machst du jetzt? Probier. Ah, Ja, Pascal, schon gut. Sorry. Im Hit nicht. ausgeschaltet. Ich habe selber nicht gesehen. Der muss es nicht reinblenden. Nein! Ui, jetzt hab ich. Ah, ist Geld, Sim. Was? Ist mich umgebracht. Nein! So geil, Mann. Ohne Pascal. Scheiße. Ui, der ist laut. Der ist erledigt. Er steht gerade um die Ecke, voll am Campen. Hinterhaltjäger. Der wurde Camper da. So ein Seich. Ja, ist gut, ich habe das genau gesehen. Ecke, die kann dir am besten Sorry. machen. Schon nicht, oder? Sorry, ist Geld, Sim. Pascal, du kiesst mich immer wieder, hey. Sicher etwa schon achtmal gewesen. Ich werde halt nervös. Das Problem ist, du bist auch rot, wie der andere auch. Pascal, oh geil. Der Pascal killt mich mehr als die anderen. Das Problem ist, du bist rot. Nein! Wer ist es jetzt gewesen? Fuck, ich hab gedacht, das ist der Pascal, darum habe ich nicht nochmal geschossen. Nein, Pascal. Okay, Er sorry. braucht viel zu lang, Mann. Hinterhaltjäger Ja, erledigt. Pascal. Kann ich mal vor. Ah, wir sind beide da. Hast du gehört? Opfer lokalisiert. So, jetzt habe ich meine Lieblingswaffe, jetzt sind wir Masse. Fuck you! Jetzt hast du wohl Glück gehabt. Weil die C4 da bringt nichts. Joey, fuck you, Mann! Ja, du laufst genau vor mir. Du laufst mir genau vor. Oh, gehört, ich höre noch das an. Ey, wir werden da dominiert. Ja, ich hol B und du verlierst wieder, Mann. Oh. Ey, Come on! Nein, ich stelle mich halt wieder. Hips. Hip, B. Stay there! Pass auf, Pascal, sie haben so Dinge am wieder, Boden. Mann. Die Waffe muss ich arbeiten, Mann. Ah, sie sind weg. Alles voll von C4 bei B. Ist schon krass. No. Ja. Ja. Nein! Ey, mich da voll am. Hast du nicht mehr gesehen? Ja? Achtung, dort oben im Häuschen. Pascal ist ein B. Der ist erledigt. Ja, komm, rechts. Vor Ey, allem. der mit den huere Granaten werfen. Ich bin zumindest in der Luft gewesen, soll das? Oh! Spectre auf. Hast du? Alter, wenn ich Hitmarker gesehen, man, bleib ich einfach drauf. Ach, jetzt. Ups, ist das schon. Ziel erledigt. Nein, wir verlieren. Ich hab keine Munition mehr. Was ist das gewesen? Hab gar nicht gesehen. Beirut. Ja, ist gut, ich tippe nicht, ist gut. Ich habe Waffen gesucht am Boden. Keine mehr gehabt. Nein, ich hab keine Munition mehr gehabt. Oh, jetzt sind wir am Arsch. Achtung, sie kommen zu B. Keine Sache. Ah, scheiße. Ah, hä? Du hast genau das gleiche wie ich. Du blöder Hure Joel, du. Ja. Los, Joel! Ho! Achtung, grad beide am Kommen. Überlebt. Beschützt B. Also, ich schütze B nicht. Ah, Mann. Wenn ich C4 beschützt bin. C4 schützt B. Jetzt das mal. Ah, dann zu B. Yes, we got it. Ziel erledigt. Achtung, es ist ja grad der Karibe. Der Karibe. Ja, der Karibe. Einmal rein, Joel! Sind blind, sind blind. Yes. Haben wir gekillt. Nein, will ich nicht. Nomad abgeschossen. So. Feind gesichtet. Ist Geld sind. Nein! Ja. Ah. Nein! Gar nicht gedacht, das war ich nicht. Ich dachte, du bist es gewesen. Wo sind's? ABB. Ja. Doch nicht. Nein, er hat wieder Im weggegangen. Pool rein. Ja. Ja, kann. Ist da drin. Ja. Hä? Von wo hast du mich jetzt durchgeschossen? Durch die Wand durch? Ist es gegangen? Geht das mit dem Game? Sicher, Mann. Ja, je nachdem, was für Ding hast. Holz bitte nur. Holz bitte. Wir sind am. Stimmt, ist einfach. Was hat er gar Scheiße, nicht Joel. Ey, nein, Mann. Fall ab. Kacke, Mann. Ist ja. Volle Teier rein. Ah, wie schön ruhig es ist, ohne Rap, ohne was auch immer. Ja. Ich hätte Häng's zurück. da, Joel, häng's da. Wasser, komm! Ich komme auch wieder. Ja, selber noch. Ja, sorry, hast du müssen mich am Arsch müssen kratzen müssen. Wow, jetzt hast du schon Glück gehabt. Nein. Sind beide im Häuschen rein. Ja, passt so. Hab's gemerkt. Dominiere, Joel. Spectre abgeschossen. Im Pool rein einer. Ziele kannst du aus die Entfernung. Nomad abgeschossen. Achtung, B. Oh! Aus Versehen mein Spezialist aktiviert. Sorry. Beide rechts Seite im Häuschen rein. Mit der Granate anwerfen. Mit der Blendgranate anwerfen. Hure hart. Eh, so Wie- knapp jetzt wie was. viel schießt du noch? Nein. Was war das denn? Spectre ausgeschaltet. Kann ich dich echt messen schon? Geht das? Nein, geht nicht. Spectre ausgeschaltet. Nein. Ich seh dich gar nicht, Mann. Ah. Der Joey. Nein, ist klar gewesen. Na klar, bevor ich ankomme, sterbe ich schon wieder. Sorry. Du Sieg. Ich einfach nur so Pascal bringt das immer mit. Sehr Ach, nicht im Pool. Ich weiß, ich schieße ein ganzes Magazin drauf, er stirbt einfach nicht. Ah ja, ich hätte jetzt schon 15 Mal. Aber Pascal, jetzt hör mal auf, Mann! Ah, ja, Was ja, für ja. B? Wie denn? Ja, geil. Warte nicht, Pascal. Ja, der andere war hinter mir noch gewesen. Mach Hey, es. die Uhren Camper sind in dem Hütli drinnen da. Ja, Camper. Ich schieße dir hier am Pascal am Kopf. Hast du das schon mal gesehen? Das ist ein links Vom Hütli, vom Hütli. Ja, Pascal, ja, Mann. Fucking hold it. Meine Fresse. Antrag ist installiert. Krepiert er einfach nicht. Krepiert er einfach nicht. Ja, der Joey wieder mal, hä? Ah, Also ich bin nur kurz da verblieben, glaube ich. Kann eben irgendwie 4, 4 oder so. Ach komm ey, fuck you Joel ey. Nein! Erledigt. Er schafft's noch, ist ja verdammt. Achtung. Im C, Pascal ist der Leader. Komm doch zum A. Nein, Mann! Achtung. Ja, hol B, hol B, hol B. Gut. Schütze einfach B. Was ist Pascal? Ui, der Wichser hat sich jetzt noch gerettet. Alter, einmal mehr brauchst du 30 Schüsse. Nein. Ziel erledigt. Jo, ich hab mich umgebracht. Ja. Hey. Loki ist gerade vor dir gestanden. Achtung, er steht im Hütli drin am Schluss. Pascal, pass auf! Ach, Nein, ja. Ja, ist gut! Er jagt den Pascal. Killt mich. Nein, die scheiß Camper in dem Hütchen. Erledigt. Gut, der ist wieder gekommen. Na, Mann. Ey. Abgeschossen. Ah, scheiße, sind dabei. Achtung, er kommt von deiner Seite. Er weiß schon, wo ich stehe, weißt. Alter, wie viel? Was hast du gemacht? Du hast mich kein einziges Mal getroffen. Nein, Oh, Joel. Schau, doch schon wieder, Mann, was soll das? Das ist jetzt so geil gewesen. What geil, Mann, der Spezialist macht ja gar nichts. Rein. Alter, der Ripper ist weißt du geil, Mann, aber da musst du irgendwie zielen und der zielt nicht, Alter. Na, egal. Nein, das ist schon einer mit dem scheiß Spezialist. Das ist ja klar gewesen. Ja, ich hasse es so, ey. Das ist immer das Blödste, wenn du das nicht kannst schlitzen kannst. Ui, jetzt bist du mich in meine Schüsse reingekumpelt, ey. Ja, aber noch mit dem Dingsbums. Mit was? Kill ihn von links. Du hast schon, Pascal? Ich kann nicht schlitzen, ich tu nur Fuß geben. Das ist aber scheiße, das nützt nichts. Wolverine oder was? Wo du kannst fußen und Messer die ganze Zeit. Nein, ich weiß nicht. Oh, der hängt im Pool drin, Achtung. Was hast du schon? Ah, ist das der Ripper, der Scheiß? Der Ripper ist weißt du geil, Mann. Ja, der Ripper ist gut wahrscheinlich. Nein, Scheiße. Achtung hinter dir. Nein, Pascal! Ich bin gestorben. Ah, du bist gestorben. Ja. Ach so. Ich hab nicht mehr gecheckt. Ich habe extra auf die andere geschaut, weil ich dachte, du bist im Pool. Achtung, sind beide dort. Ja. Auf dem Ofenweg, sag ich mal. Alter! Hast du einen Kill, Pascal? Ja. Auf rechts ist er gekommen. Ah, scheiße. Ganz gut. Super Lido. Jetzt bin ich gesprungen. Nein! Get out! Nein, ich bin so. Achtung, er ist noch dort, killing, killing. Gut. No problem. Hast du gehört? So, pium. Du bist sogar noch der Ripper gewesen. Tu ein Babe schätzen. Schön, von der Kill. Teufel! Das ist etwas von unfair. Was ist unfair, wenn du mit 500 Punkten vorne bist? Hm? Nein, es ist gleich unfair. Irgendwie. Fuck off, Schild ihm. Pascal geht zum B. Nein, die haben sie gleich nicht genommen. Achtung, sie sind bei B. Ah, Ah, ich habe nur zwei, ich habe nicht viele Scheiße. B. Ja, aber es ist so logisch, ich kill dich und du spawnst gerade hinten. Ja, was soll ich denn schon spawnen? Irgendwo anders auf der Map, das macht's eigentlich. Dass wenn irgendwo nicht gerade wieder bei mir spawnst, checkst. Nein, der Joe, der Nido. Nein, nein! Hast du mich gesehen? Ich bin davon geflogen. Wieso hast du mich umgebracht? Oh, der Reaper ist überall, Mann. Nein! Nicht mehr. Nein. Nein! Was ist das? Sauberer Treffer. Ja, der Pascal hängt grad weg, Achtung. Scheiße. Camp. Was für Camper? Du bist Camper. Ja. Schütz mich, schütz mich, schütz mich. Komm weg! Alter, fuck, fick doch mal mit dem Messer gar nicht rein und ich nicht. Oh! Über dort, Pascal. Ja, ich bleib da. Nein, sind bei A. Schon gut, lass ihn mal. Sind beide im Hütli. Einer Ja. weg. Okay. Ist weg. Oh, scheiße, ich habe nicht getroffen. Der zweite auch. Der andere kommt hinter dir. Spectre Ja. ausgeschaltet. Ich habe keinen Schuss mehr, ich kann Waffe. Ist ja das richtige Camper, du, ja? Ich? Ja, die Nein! sind das Ja, die richtig Scheiße. Snap, die beiden so Campers. Wer hat Scheiße, den was MX? Camper? Ja, Camper, Camper. Wer hat den MX? Ah, Stell sie mal. Hast du sie, oder was? ja. Das ist schon scheiße. Ey, Frass. Du bist schon mal verschrocken. Und Pascal. Nomad vernichtet. Ey, die Waffe ist so scheiße, die MX Garant. Ja, sag ich ja. Keine Ahnung. Ja, auf dieser Map bringt sie die einen Scheissdreck. Es ist zu nah. Du bist so ein Wichser, Mann. Jetzt Hä? bist du. Geh doch zum A, Pascal. Also bleib im B, meine ich. Bleib im B. Der Bock ist schon weggerannt, Mann. Hoi! Kann ich gesehen, wegfliegen. Bist du nicht im B? Jetzt haben wir das B verloren. Ja, ich hab dich falsch verloren. Verstanden. Falsch verloren. Ich hab mich einfach voll gemacht. Er ist im Häuschen, glaubst Ich weiß, er wartet auf mich, bis er killt wird. Hör auf. Nein! Ja, Hurenkämpfer, hör auf lügen. Hey, was ist das schon? Er ist voll am Abgehen mit seiner Waffe. Hör auf Campen, sag ich mir. Hör auf Campen, hä? Hör auf Problem ist Campen. eben, die Waffe quasi aufladen vom Boden bringt gar nichts, weil ich schnell weg will. Ja, okay, ja. Spectre ausgeschaltet. Eins, der hinter mir. Alle Orte gesichert. Positionen halten. Pascal, du bist der Beste. Was? Wieso bin ich dabei? Wenn ich schon wegkomme. Es gilt zum Schlag, wir haben fast gleich viele Abschüsse und Kills. Nein, das geht nicht. Doch? Unmöglich. Dort am Liegen, hure feige Sau. Ey. Ich habe sogar noch C4 angerührt. Ich habe sogar noch C4 angerührt und ich habe es nicht gemerkt, dass du es bist. Ich bin dich am Verfolgen. Nein! Fuck you, Joel. Just fuck you. Okay, super. Alle Orte gesichert. Positionen halten. Wir haben Charlie verloren. Ah, okay. Ich hab genau gewusst, dass sie das machen. Oh. Wieso sind ihr beide da, Mann? Ja, warum nicht? Das ist ein 2 gegen 2, das ist. Weil du gerade vor einer halben Sekunde Ja, ich bin in der Mitte gespawnt, ich bin in der Mitte gespawnt. Achtung, hinter dir! Ja, ich weiß. Scheiße, ich habe jetzt erst jetzt angefangen zu sehen. Hast du mich wieder mal geblendet, oder was? Ah, ja, ist das Nein, irgendwie jetzt gerade das Replay, siehst gerade das Replay. Ich habe dich nicht geblendet, du bist geblendet worden. Schau, siehst du, du bist geblendet worden. Und nachher, ich kann nicht können schiessen, weil. Ja, weil du mich hast wollen treffen. Treffer. Ei, ei, ei. Komm, nimm dir wohl eigene Killstreak weg, Rido. Rido. Nimm das weg, dass man die eigenen Leute. Nein, das ist schon gut. Musst nicht so Nein, tun. du, bist schon gut, du bist halt der, der mich immer killt. Ja, genau. Ich habe nicht Abschüsse bekommen für das. Baram, bam, bam. Yes, versendet. Was das sind? Lieferdetails, hab schon. Jetzt in Henneke. Ah, deine Dingsbums da. So, einen Moment bitte. Spiel einrichten. Spielmodus. Was haben wir für einen Modus? Ich würde sagen, wir machen mal Sprengkommando. Was ist das? Finde ich geil. Ja, aber das ist schon scheiße, du musst irgendwie warten, bis du gekillt wirst und so scheiße. Nein, das ist Nein, das ist nicht, das ist Suchen und Zerstören. Hey, wenn wir nicht mal eine grosse Map machen und nachher snipern. Und nachher Bomben suchen und zerstören. Alright. Ich weiß nicht, ja. Ich frage noch. Ja, kann man snipen. Map, Sniper können wir sehr gut auf Infection. Also warte mal, ich muss auch mindestens. Scheiße. Was? Wenn du wenig Wieso? Leute bist, Sniper. Wir tun echt sagen, welche Bomben das müssen gehen, entweder A oder B. Und dann müssen wir das verteidigen und die anderen müssen angreifen. Moment, es gibt jetzt aber eine Regel. Hm? Sniper. Kein Draken. Was ist Draken? Einfach kein Draken. Wieso nicht? Nehmen Das ist- wir Locus. Draken ist die Ah, größte das ist- Waffe. Nein, Was die ist ist- scheiße. Welche Waffe soll Nehmen ich? wir Locus oder SVG 100. Okay, ich habe noch nie Ja, gesnipert. oder die anderen. Mir ist gleich. Aber einfach kein. Und Dingsvisier nehmen wir. Das Wärmevisier, Thermal. Schumpfen mit Thermal. Ich mach mit, ja. Ja, super, dann musst du gar nicht. Also, dann machen wir auch nicht. Ja, ich denke schon. Macht mit Kampfaxt. Warte. Oh, Mit Tomahawk. Wo kann ich das auswählen? Ja, bei der Granate. Ah, Gut, in dem Fall ohne Thermal. Machen wir in dem Fall Varix hier. Was machst du mit Kampfaxt? Ja, Die alle. Also Ali oder nur du? Alle. alle. Wieso das? Das war's. Wenn ihr meint. Weil sonst alle mit ihrem C4 am Rumschießen sind. Schwer, Mann. Also ich hätte jetzt kein C4 genommen, aber der Sniper ist C4 unnötig. Und weiterhin kein Killstreaks, ja? Ja, nein. Also, ich habe jetzt. Was soll ich vom Visier? Welches muss ich nehmen? Welches Visier muss ich nehmen? Jeder, der du willst. Einfach das Was ist denn der andere? Aufklärung, ist das gut? Ja, Ja, eigentlich der Standort ist auch geil, Mann. Ich nehme den. Ich nehme den. Also Was easy. nimmst Also ich bin bereit. Und dann immer, Hey, warte. immer Shift drücken. Also, Immer. Alt Was F4. machen wir jetzt auch wieder, ne? Ja. Einfach so ein bisschen Spielregeln ändern und so wieder. Aber was machst du jetzt? Sprengkommando? Ja. Das ist mit der Bombe? Okay. Jo. Gut. Also, komm, CDP. Jetzt sind nur noch Sniper. Also warte, ah, warte, Ist kein CDP. Pascal. Also, ja. Ja, Aber wenn da wieder mir zwei, oder was? ja. Okay. Willst du messen? Ich. Ich habe die Map noch nie gegamet, das wird wieder hure geil. Mhm. Ja, die ist einfach zu merken. Ist geil, Mann. Also, wir müssen sagen, zu welcher Bombe dass wir gehen. Boah, ich hab's endlich geschafft, das Audio ein bisschen lauter machen, Mann. Du als Hacker. Also so lange bei Nein, dir. ich habe den Audiomix umgestellt, Ah, ich kenne die. dann kann ich immer Kreis drücken. Also, zu welcher gehen wir? Ich weiß nicht, ich glaube zu C. Ja, gehen wir zu C. Bin mit der shit C. Joel, oder warte, du gehst dort über und ich gehe auf. Komm her. Let's go. Ich hätte es nicht sollen sagen. Hä? Kannst du nicht sagen, ja? Er ist an. Sind beide dead. Hinter dir. Oder vor dir. Hinter dir. Nein! Wer? Alter! Alter! Nein! Aber nein, kommst du wieder raus? Das ist voll scheiße. Oh Mann. Scheiß nein. Scheiß Visier. Ey, nein, ich hab den scheiß Visier genommen. Ah, ich glaub beide dead. Wo? Beide gehen wieder zu A. Genau. Nein, ja, hure geil. Ohne Füße? Können wir auch. Nein, mit. Auch noch oben da. Nein! Ich hab meine Axt müssen wieder holen. Du darfst mir überhaupt Ich habe keine Chance mit der Waffe, die trifft er gar nicht. Die tut dir gar kein Leben wegnehmen. Yes! Ja, mit welcher bist du im Spiel? Ja, mit der, die ich gesagt habe, der. Der hat eine Gugus-Waffe. Hitmarker am Brennen. Alter! Alter! Nein, ja. Ja, Hure behindert. Nein! Ja, Hitmarker. Scheiße. Ah, Yes! Von hinten. Ich bin sicher. Egal. Ey, nein. Ja, Digga, er verloren. Ja, sicher, ey. Das ist ein Verarsch. Der volle Pro-Sniper da. Nein, scheiße. Ah, Hitmarker. Yes! Ja, ich habe jetzt auch Hitmarker verpasst. Das sei nicht so. Unerwartet. Warte, ich jetzt die Axt. Die Axt ist nicht mehr um. Nein, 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 nein. Der Hitmarker. Nein! Nein, wie komme ich rein? Zum Teufel machst du? Alter, wie machst du? Oh, Scheiße! Ist Geld sie mal geschossen. Nein, wo hat der geschossen? Nein! Ja, ich bin oben, Mann. Ich bin. Ja, hure Camper. Wo bist du? Wieder, oder? Fuck, nein. Der Lied ist so ein Camper, ich bin voll auf der Shore am Camper gewesen. Am Kämpfen gesehen. Mhm. Nein! Zieh dir den Replay rein! Zieh dir den Replay rein! Nein. Ups. Wegen? Hast du nicht geschaut? Ich habe alle in die Luft aufgeschossen, gerade aufgeschossen und voll der Schule geschossen. Fuck. Nein! Nein, sorry. Nein, schon. Genau. Ja, schon. Irgendwo ist noch einer, aber ich sehe nicht. Nein, ich kann mich gerade verpissen. Nein. Hab ihn gehabt, ich hab ihn gehabt, ich hab ihn gehabt mit dem Thomas. Nein, ich habe ihn mit der Axt getroffen. Ich auch. Ich hab mich nicht erzählt. Nein, von wo? Dürfen wir eine zweite Waffe brauchen überhaupt? Nein. Nein. Ich auch. Fast gehabt, ich schwöre auf alles. No Scope bin ich gemacht. Ja, aber ey, wenn Hey, Skelzim, erinnere ich mal an das YouTube-Video anzuschauen. Ich hab all. Oh. Wo ist jetzt? Oh. Ah, da. Hast du getroffen? Wieder am Camper. Alter, ja, läuft er auch so voll chillig, so voll. Wo sind die am Streiten? Nein, schon. Ja. Schau, der Lido hat so eine Ratte. Ja, ich hab gewusst, dass es schlitt. Ah, nein. Oh fuck, ich bin. Nein, das ist ein Bruch, so, ey. Was denn? Warte, lass mich das Tomahawk aufnehmen. Nein. Ui. Guck der, Mann. Und nachher. Seitdem wieder Camper. Achtung, hinter dir. Malocki. Hinter dir, der Joel. Nein, ich hab einen Schlitzen. So. Ah, nur wegen, ich bin wegen. Du Hurenwichser, du. Nein, den hätte ich nicht müssen. Nein! Ich hab genau geschossen. Der Joey. Nein. Wo ist er? Also, Kill. Er hat mich gerade gefuscht, er ist gerade bei meinem Death Place. Bist du? Nein, ich Ich bin- kenn dich. Nein, das ist mein Tomahawk. Nein, das ist mies. Nein, das ist mich. Nein! Ja. Verdammte Hitmarker, Mann. Das ist ein Hitmarker. Ich erzähle dir immer über das. Ich weiß das. Wenn er den Hey, der treffen, aber Joey nicht hinter killen. mir. Hey. Am Chillen. Am Kaffee. Nein, Joel. Weißt du? Wo ist er jetzt hin? Nein. Andere Seite. Nein. Wo ist der Lido, der Camper? Das ist ja gar nicht. Doch, dort hinten ist er. So. Ihr wisst jetzt schon, solange ich noch platzieren kann. Das ist schon gut gewesen, ja? Alter, ich hätte mehr umgebracht von Tomahawks, Mann, als von Schüssen. Nein! Nein. Was geht hinter dir? Geh weg, das ist mit Mann. Nein! Ich will einen Schlitzer. Ey, warte doch, ich kann meinen Spezialist wieder einsetzen. Ja, ich habe ihn auch eingesetzt. Nein. Alter, meine Tomahawks gehen irgendwie nicht. Ah, egal. Schön, Pascal. Oh! Oh, der ist ganz geil gewesen. Beide gekillt. Juhu. Nein, ist nicht schlecht, ja. Nein, Ey, ist ja Pascal. logisch. Sterben, Mann. Hör auf. Sterben, Alter. Was? Ah, ja, muss ich wieder Ey, tu mal endlich Dings setzen, Mann. Bombe, weil ich habe nämlich gemacht ohne Zeitlimite. Ist doch gleich. Ziel erledigt. Ja, wohin rennst du? Woher rennst du schon hin? Oh! Ja, das ist im Gruppe. Oh Mann. Die Taktik, Mann. Musst einfach treffen natürlich. Irgendwie treffe ich einfach nicht mehr, Mann. Nein, ist nicht. Oh, Jungs, Jungs, Jungs. Oh! Warte, ich kann den Replay anschauen. Hat geile Replay. Schlag nicht, schlag nicht. Nein. Nein. Ei, ei. Bombe online. Ja, Uhr, ich hab's mir von dort gekillt. Bombe offline. Das war's. Ah, nö, warte schnell, jetzt habe ich aber einen Fehler gemacht, weil wir können ja gar nicht verlieren. Ohne Nein, wir müssen echt Ja, beide ja. zum Explodieren bringen, weißt Genau, wenn ich es aber nicht schaffe. ¿Qué pasó, mi amor? Du? Scream Das kann around. ich ¿Qué vorbei. fue? Sí, ya va a pagar ahora mismo. Dios. Cuando tengo esto, ¿tú no te escuchas? Ah, schön, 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 schön. Jungs, Lass das ab, Pascal. Lass das ab. ja, ich gehe mal. Ich komm den Tomahawk. Ja, ich gehe mal raus. Wo ist sie? Okay. Ja. Ja, acht, ja. Schön. Tschüss.